Moin zusammen, Fennec hier. Der liebe Daniel Eisi hat mir zwei Builds zugesendet, mit denen ihr ganz einfach und sicher Alatrion bekämpfen könnt. Beide Builds haben den Vorteil, dass ihr nicht darauf achten müsst, in welcher Phase Alatrion sich befindet, da ihr für jedes Element perfekt gewappnet seid, um den Element-DPS-Check Alatrions zu schaffen. Ihr seid also nicht gezwungen, die Hörner Alatrions zu brechen. Fangen wir also an. Zunächst stelle ich euch das Bild vor, welches ihr craften könnt, ohne auf irgendwelche Safi-Teile angewiesen zu sein. Als Waffe haben wir hier das leichte Bogengewehr von Lunastra, die Seelenfeuerraspel Lunastra. Dieses unterstützt Schnellfeuer und die Elemente Feuer und Eis, wodurch es kein Problem darstellt, wenn ihr die Hörner Alatrions nicht brecht. In der Waffe hat Eisi ein Lebenskraft und ein Wegsteckjuwel verbaut. Die Waffe augmentiert ihr am besten auf Element und Statuseffekt hoch. Der Vulkanerhelm Beta mit einem Lohe Juwel 4 und dem Aufweichjuwel schützt unseren Kopf. Durch die Vulkanerpanzerung Beta bekommen wir den Rüstungsbonus Kritisches Element, wodurch kritische Treffer den Elementschaden erhöhen. In der Panzerung sind ein Lohe Juwel 4 und ein Schutzjuwel verbaut. Als nächstes haben wir hier die Artian Armschienen Beta mit einem Lohe Juwel 4. Den Schara-Ischwalder Hüftring Beta mit dem Frostjuwel 4 und einem Freisetzungsjuwel hat Eisi als Hüftschutz verbaut. Zu guter Letzt haben wir noch die Brachidium Beinschienen Beta mit einem Frostjuwel 4 und zwei Frostjuwelen 1. Abgerundet wird das Set mit dem Rasiermesser-Talisman. Da in dem Set kein Platz mehr für Pestwiderstand ist, müsst ihr daran denken, Nullbären mit in den Kampf gegen Alatrion zu nehmen, um die Drachenpest zu heilen. Mit allem zusammen haben wir Feuer- und Eisangriff Stufe 6, Stufe 3 Gesundheitsboost, göttlicher Segen, Superwaffe, schnelles Wegstecken und Schwächevorteil und Stufe 1 Entstehvermögen und Extraschuss. Als Umbauten hat Eisi 3x Rückstoßdämpfer und den verstärkten Lauf mit. Kommen wir jetzt zum zweiten Bild. Hier kommt das leichte Bogengewehr Alatrion-Bezwinger mit. Falls ihr diesen noch nicht bauen könnt, ist es kein Problem, da ihr auch hier auf die Seelenfeuerraspel Lunastra aus dem vorigen Bild wechseln könnt. In die Waffe kommen zwei Lohe-Juwele und wieder 3x den Rückstoßdämpfer und einen Nachladeassistenten. Die Rüstung ist schnell gezeigt, und zwar habt ihr bei diesem Bild das komplette Safi-Jiva Rüstungsset Beta an. In den Kopf kommen dann das Kraft-Freisetzungsjuwel und zwei Lebenskraftjuwele. Die Safi-Panzerung Beta bestückt ihr mit dem Freisetzungs-Ausweichjuwel 4 und einem Frostjuwel. In den Safi-Armschutz Beta kommen dann ein Frostjuwel 4 und zwei Einer. Beim Safi-Hüftschutz Beta hat Eisi ein Lohe-Juwel 4 und ein Frostjuwel 1 verbaut. In die Deko-Slots der Safi-Beinschutz Beta packt ihr das Resistor-Freisetzungsjuwel und zwei Lohe-Juwele. Abgerundet wird das Bild mit dem Rasiermesser-Talisman, damit man den Extraschuss bekommt. Mittels der Safi-Rüstung bekommen wir die Boni Drachenader-Erweckung, die das Element und Affinität bei gezogener Waffe erhöht, und die wahre Drachenader-Erweckung, die den Angriff mit gezogener Waffe verbessert und den erlittenen Schaden durch Angriffe wiederherstellt. Im Gegensatz zum ersten Bild ist hier Pestwiderstand voll ausgebaut, wodurch ihr euch keine Sorgen um Peste, insbesondere der Drachenpest, machen müsst. Mit allen haben wir dann Stufe 6 Feuer- und Eisangriff, Stufe 4 Unverwundbarkeit, Stufe 3 Pestwiderstand, kritischer Boost und Superwaffe, Stufe 2 Gesundheitsboost und Stufe 1 Entkräftigen und Extraschuss. Beide Builds bringen die Unabhängigkeit mit, gegen jede Phase Alatrions gut zu bestehen. Das Safi-Bild gibt euch zudem noch den schönen Bonus, dass euch die konstanten Angriffe heilen werden. Gut, dann sage ich vielen lieben Dank nochmal an Daniel Eisi. Und ja, wenn ich euer Bild auch vorstellen soll, dann schreibt mir gerne eine E-Mail mit ein paar Screenshots und einer kleinen Beschreibung. Und ja, dann habt noch einen schönen Tag und bis morgen. Tschüss!